In eleganten Lichtfingerspielen mit finaler lieblicher Geste Streut die Sonne ihr Edelmetall auf unsere ausgedörrte Erde. Die Menschen stürzen sich darauf mit Goldgräbergier in Kriegermanier, Verscharren sie je ein paar Streusel wie Eichhörnchen, Nüsse im Herbst. Als könnten die dem Winter trotzen, seiner Nacktheit Kleider verleihen, Das Dunkel mit Glanz umschmeicheln, doch der Schatz steckt fest im Frost. Und die Welt geht immer weiter unter, in jeder Nacht noch ein wenig tiefer, An jedem Tag wird es ein Grad kälter. Wer soll in den Goldgräbern ruhen?